oft warst du schon auf einer Party, einem Geburtstag oder einem Event und wusstest nicht genau, was du sagen sollst? Oder vielleicht wusstest du genau, was du sagen willst, aber dir haben die richtigen Wörter gefehlt. Damit bist du nicht allein. Smalltalk auf Partys kann ganz schön schwierig sein und auf einer anderen Sprache ist das Ganze natürlich noch härter. Aber keine Sorge, ich übe es heute mit dir, damit du bei der nächsten Party perfekt vorbereitet bist. Hallo und herzlich willkommen in einem neuen YouTube-Video. Mein Name ist Natalia, ich bin deine Deutschlehrerin. Heute üben wir zusammen den Smalltalk auf einer Party. Viele Lernende unterschätzen Smalltalk. Dabei ist Smalltalk wie ein sozialer Schlüssel, denn er öffnet Türen zu echten Gesprächen. Smalltalk passiert überall. Im Büro, in der Pause, im Sprachkurs, im Gym oder eben auf Partys. Diese Themen kommen in Deutschland häufig vor. Deine oder die andere Person, das Wetter, Beruf, Herkunft, Interessen, die Party selbst, Musik, Getränke, Atmosphäre, gemeinsame Bekannte. Es könnte sein, dass die Themen in deinem Land vielleicht anders sind. Also achte darauf, was in Deutschland üblich ist. Gemeinsam werden wir heute über einige dieser Themen sprechen. Du wirst merken, sobald du diese Sätze beherrschst, fühlen sich alle anderen Gespräche automatisch leichter an. Warum kann ich dir genau dabei helfen? Ich unterrichte seit über 10 Jahren Deutsch und habe tausende SchülerInnen von A1 bis C2-Niveau begleitet. Viele sagen mir immer wieder: Natalia, ich verstehe alles, aber wenn ich sprechen soll, dann bin ich wie blockiert. In meinen Intensivkursen und auch hier auf YouTube helfe ich meinen Schülerinnen und Schülern genau dabei. Ich gebe ihnen das Wissen und alle notwendigen Redemittel an die Hand, damit sie sich beim Sprechen im Alltag sicherer fühlen. Wie funktioniert ein Sprechvideo mit mir? Ganz einfach. Runde 1. Text plus Audio. Wir sprechen zusammen einen echten Dialog. Ich blende dir den gesamten Text ein. Meine Kollegin spricht deinen Text. So weißt du genau, wie dein Teil ausgesprochen werden muss. Wiederhole bitte die Intonation und die Aussprache meiner Kollegen. Du kannst auch eine Sprachaufnahme machen und dann deine Aussprache mit der Aussprache meiner Kollegen vergleichen. Runde 2. Nur Text. In Runde 2 sprechen wir den gleichen Dialog. Diesmal siehst du zwar den Text, aber du hörst das Audio nicht mehr. So wird der Dialog noch natürlicher. Bei manchen Antworten gebe ich dir eine Alternative, sodass du gleich mehrere Möglichkeiten hast, die Fragen zu beantworten. Entscheide dich einfach für die Variante, die besser zu dir passt. Zum Schluss habe ich noch eine Anmerkung für dich. Den gesamten Dialog bzw. 2 Dialoge kannst du komplett kostenlos herunterladen. Den Dialog, die Redemittel habe ich für dich in einer großen PDF-Datei zusammengefasst. Klicke auf den Link unter diesem Video, lade dir die PDF-Datei herunter, so kannst du noch besser und effektiver lernen. Und denk daran, dieses Video zu liken und meinen Kanal zu abonnieren. Es geht los! Stell dir vor, du bist bei einem Freund auf einer Party. Es ist ein entspannter Abend und wir kommen ins Gespräch. Hallo, schön, dass du hier bist. Wie geht's dir heute? Mir geht's gut, danke. Und dir? Mir geht's auch gut, danke. Bist du zum ersten Mal hier? Ja, ich bin zum ersten Mal hier. Nein, ich war schon einmal hier. Entscheide dich nun für eine Alternative und sprich sie laut aus. Ach cool, wie kennst du den Gastgeber? Wir kennen uns über Freunde. Wir arbeiten zusammen. Und was machst du so beruflich?
Ich arbeite als Personalreferentin für eine große Firma. Ich studiere Maschinenbau. Du kannst deine Antwort auch so ändern, dass sie zu deinem Beruf passt. Interessant. Kommst du eigentlich aus Deutschland oder aus einem anderen Land? Ich komme aus Spanien. Woher kommst du? Ich komme aus der Ukraine. Und wie lange lebst du schon hier in Frankfurt? Ich lebe seit ungefähr 2 Jahren hier. Ich finde die Musik heute richtig gut. Was denkst du? Ja, die Musik ist super. Es ist ein bisschen laut, aber okay. Und was machst du gern in deiner Freizeit? Ich lese gern. Und was machst du, wenn du nicht arbeitest? Ich gehe gern wandern. Und was machst du, wenn du nicht arbeitest? Ich gehe regelmäßig laufen. Hast du schon Pläne fürs Wochenende? Ja, ich möchte mit meinem Bruder ins Museum gehen. Und wie ist es mit dir? Hast du schon etwas geplant? Noch nicht. Ich entscheide spontan. Und wie ist es mit dir? Hast du schon etwas geplant? Ja, ich fahre mit meinem Mann am Wochenende in die Berge. Oh, das ist toll. Ich liebe die Berge. Ich hole mir gleich etwas zu trinken. Kommst du mit? Ja, gern. Ich komme später nach. Super gemacht. Das war schon die erste Runde. In Runde 2 sprechen wir wieder den gleichen Dialog. Auch dieses Mal blende ich dir den Text ein, aber das Audio hörst du dieses Mal nicht mehr. So wird das Gespräch noch natürlicher. Bist du bereit? Los geht's. Hallo, schön, dass du auch hier bist. Wie geht's dir heute? Mir geht's auch gut, danke. Bist du zum ersten Mal hier? Ach, cool. Und wie kennst du den Gastgeber? Und was machst du so beruflich? Interessant. Kommst du eigentlich aus Deutschland oder aus einem anderen Land? Ich komme aus der Ukraine. Wie lange lebst du schon in Frankfurt? Ich finde die Musik heute richtig gut. Was denkst du? Und was machst du gern in deiner Freizeit? Ich gehe regelmäßig laufen. Hast du schon Pläne für dieses Wochenende? Ja, ich fahre mit meinem Mann am Wochenende in die Berge. Ich hole mir gleich etwas zu trinken. Kommst du mit? Wunderbar. Wir sind fertig mit dieser Sprechübung. Hat sie dir gefallen? Schreib es unbedingt in die Kommentare. Hast du mit mir geübt? Hast du dich aufgenommen? Wir sind noch nicht am Ende dieses Videos angekommen. Wir üben weiter. Vielleicht fragst du dich jetzt, wie es mit Partys und Events ist, die ein wenig formeller sind. Hast du bald eine Weihnachtsfeier bei der Arbeit? Oder vielleicht ein Geschäftsessen? Kein Problem. Wir schauen uns noch einen kurzen Dialog an, in dem wir über Themen sprechen, die besonders gut in einen Arbeitskontext passen. Auch hierfür habe ich noch eine Themenliste für dich. Auf Weihnachtsfeiern spricht man in Deutschland oft über das Jahr im Unternehmen, Projekte, Erfolge und Highlights, Kolleginnen und Kollegen, Pläne für die Feiertage, Essen, Getränke, Musik, die Location oder das Ambiente. Lockere private Themen, aber nichts zu Persönliches.
Jetzt üben wir das einmal zusammen. Die Struktur bleibt gleich. Erst Runde 1 mit Audio, dann Runde 2 ohne Audio. Stell dir vor, wir sind beide auf der Weihnachtsfeier deiner Firma. Es ist früh am Abend, alle stehen zusammen, trinken etwas und unterhalten sich. Die Stimmung ist entspannt, aber ein bisschen formeller als auf einer normalen Party. Du triffst mich am Buffet und wir kommen ins Gespräch. Oh, hallo, schön dich hier zu sehen. Hast du schon etwas vom Buffet probiert? Ja, ein bisschen. Das Essen ist wirklich lecker. Noch nicht. Ich wollte gerade schauen, was es gibt. Wähle eine Antwort und sprich sie laut aus. Die Küche hat sich dieses Jahr echt Mühe gegeben. Wie war dein Arbeitsjahr? War es stressig für dich? Es war manchmal stressig, aber insgesamt sehr erfolgreich. Ja, ziemlich stressig. Ich bin froh, dass wir jetzt ein bisschen Pause haben. Das kann ich gut verstehen. Und was war dein Highlight dieses Jahr im Team? Mein Highlight war unser großes Projekt im Sommer. Mein Highlight war, dass ich eine neue Aufgabe übernehmen durfte. Das klingt wirklich gut. Hast du schon Pläne für die Feiertage? Ja, ich fahre über Weihnachten zu meiner Familie. Noch nicht. Ich entscheide spontan. Sehr schön. Ich bleibe dieses Jahr in Frankfurt. Ich freue mich einfach auf ein paar ruhige Tage. Magst du solche Firmenfeiern eigentlich? Ja, ich finde sie ganz angenehm. Man lernt die Kolleginnen und Kollegen besser kennen. Es kommt drauf an, aber dieses Jahr gefällt es mir gut. Das sehe ich genauso. Und sag mal, hast du die Dekoration gesehen? Ich finde sie richtig schön. Ja, die Deko ist sehr schön geworden. Ja, ich finde sie ein bisschen viel, aber trotzdem schön. Ich hole mir gleich noch einen Tee. Möchtest du auch etwas? Ja, gern. Ich komme mit. Danke. Vielleicht später. Sehr gut gemacht. Das war die erste Runde. In Runde 2 üben wir den gleichen Dialog noch einmal. Du siehst den Text, aber du hörst kein Audio mehr. So wird dein Sprechen natürlicher. Oh, hallo, schön dich hier zu sehen. Hast du schon etwas vom Buffet probiert? Die Küche hat sich dieses Jahr echt Mühe gegeben. Wie war dein Arbeitsjahr? War es stressig für dich? Das kann ich gut verstehen. Und was war dein Highlight dieses Jahr im Team? Das klingt wirklich gut. Hast du schon Pläne für die Feiertage? Sehr schön. Ich bleibe dieses Jahr in Frankfurt. Ich freue mich einfach auf ein paar ruhige Tage. Magst du solche Firmenfeiern eigentlich? Das sehe ich genauso. Und sag mal, hast du die Dekoration gesehen? Ich finde sie richtig schön. Ich hole mir gleich einen Tee. Möchtest du auch etwas? Sehr gut! Damit hast du 2 verschiedene Situationen geübt, eine private Party und eine Weihnachtsfeier am Arbeitsplatz. Zum Schluss fasse ich dir noch einmal alle Fragen aus den Dialogen zusammen.
So bist du bei deinem nächsten Smalltalk super vorbereitet. In der PDF-Datei findest du alle diese Fragen, du findest den ganzen Dialog. Also denk unbedingt daran, dir die PDF-Datei komplett kostenlos herunterzuladen. Klicke auf den Link unter diesem Video. Also, Fragen von der privaten Party. Wie geht's dir heute? Bist du zum ersten Mal hier? Wie kennst du den Gastgeber? Was machst du so beruflich? Kommst du aus Deutschland oder aus einem anderen Land? Wie lange lebst du schon hier in Frankfurt? Ich finde die Musik heute richtig gut. Was denkst du? Und was machst du gern in deiner Freizeit? Hast du schon Pläne fürs Wochenende? Und wie ist es mit dir? Hast du schon etwas geplant? Kommst du mit? Und hier sind nochmal die Fragen von der Weihnachtsfeier bei der Arbeit. Hast du schon etwas vom Buffet probiert? Wie war dein Arbeitsjahr? War es stressig für dich? Und was war dein Highlight dieses Jahr im Team? Hast du schon Pläne für die Feiertage? Magst du solche Firmenfeiern eigentlich? Und sag mal, hast du die Dekoration gesehen? Ich hole mir gleich noch einen Tee. Möchtest du auch etwas? So gehen dir garantiert nie die Gesprächsthemen aus. Denk daran, dieses Video zu liken und einen Kommentar zu hinterlassen. Wie fühlst du dich jetzt nach dieser Übung? Fühlst du dich sicherer? Schreib's mir unbedingt in die Kommentare. Wenn du noch ein wenig unsicher bist, dann wiederhole die Übung gern, so lange bis du fließend sprechen kannst. Du kannst sie auch ein wenig abändern und meinen Teil wiederholen, so übst du auch den Teil mit den Fragen genauer. Wir sehen uns nächsten Sonntag in einem neuen Video. Bleib dran und bleib fleißig. Ciao!